heute ist altstadt angesagt strömender regen ja auch das gibt es grauer himmel strömender regen es ist nicht so sehr kalt aber das wollte ich ihnen hier zeigen also gibt es auch sehr sehr viele straßenhunde nicht nur straßenkatzen aber die sind überall in der stadt die lässt man auch in ruhe die schlafen die bekommen essen und dann regnet es und dann legen die sich kuschelig dahin ja die sind echt die sehen aus wie unecht aber die haben sie gerade gesehen der eine bewegte sich ich habe das noch nie in meinem leben so gesehen die werden unglaublich gut behandelt und der eine hund hier guckt bewegt sich denkt was macht die da was mache ich denn ich filme dich du bist so schön so ein wunderschönes tier und auch sehr gut das fell glänzt sind keine straßenhunde die unterernährt oder schlecht behandelt aussehen hier auch hübsch ja da schlaft hier schön und hier auch blinzelt mal kurz was macht sie sind auch haben auch ein sticker im ohr also wahrscheinlich auch für die stadt er träumt er oder sie träumt alles hübsche hunde ja so ist das hier in der türkei ja da blinzelt du oh wie süß ja ihr seid hübsch und er liegt schön trocken und warm essen habt ihr auch zu viel offensichtlich was geht euch hier nicht zu schlafen damit würde ich die alle mal mitnehmen hier ja holt sich wieder lebt sich hin ja